Auf. Auf. Das Buch liegt auf dem Tisch. Das Buch liegt auf dem Tisch. Ich lege das Buch auf dem Tisch. Ich lege das Buch auf dem Tisch. Die Tasse steht auf der Arbeitsplatte. Die Tasse steht auf der Arbeitsplatte. Ich stelle die Tasse auf die Arbeitsplatte. Ich stelle die Tasse auf die Arbeitsplatte. Er sitzt auf dem Stuhl. Er sitzt auf dem Stuhl. Er setzt sich auf den Stuhl. Er setzt sich auf den Stuhl. Unter. Unter. Der Hund ist unter dem Tisch. Der Hund ist unter dem Tisch. Der Hund läuft unter das Bett. Der Hund läuft unter das Bett. Wir sitzen unter dem Baum. Wir sitzen unter dem Baum. Wir gehen unter die Brücke. Wir gehen unter die Brücke. Die Schuhe stehen unter der Bank. Die Schuhe stehen unter der Bank. Ich stelle die Schuhe unter die Bank. Ich stelle die Schuhe unter die Bank. Neben. Neben. Der Hund steht neben dem Kind. Der Hund steht neben dem Kind. Der Hund läuft neben das Kind auf dem Spielplatz. Der Hund läuft neben das Kind auf dem Spielplatz. Das Buch liegt neben dem Bett. Das Buch liegt neben dem Bett. Er legt das Buch neben das Bett. Er legt das Buch neben das Bett. Die Katze schläft neben dem Sofa. Die Katze schläft neben dem Sofa. Die Katze springt neben das Sofa. Die Katze springt neben das Sofa. In. In. Das Buch liegt in dem Schrank. Das Buch liegt in dem Schrank. Ich lege das Buch in den Schrank. Ich lege das Buch in den Schrank. Die Schuhe sind in dem Karton. Die Schuhe sind in dem Karton. Die Schuhe kommen in den Karton. Die Schuhe kommen in den Karton. Der Apfel ist in der Tasche. Der Apfel ist in der Tasche. Ich lege den Äpfel in die Kiste. Ich lege den Äpfel in die Kiste. Über. Über. Die Brücke steht über dem Fluss. Die Brücke steht über dem Fluss. Wir gehen über die Brücke. Wir gehen über die Brücke. Die Wolken schweben über dem Meer. Die Wolken schweben über dem Meer. Das Flugzeug fliegt über das Meer. Das Flugzeug fliegt über das Meer. Das Uhr hängt über der Tür. Das Uhr hängt über der Tür. Er hängt das Uhr über die Tür. Er hängt das Uhr über die Tür. Vor. Vor.
Das Auto steht vor dem Haus. Das Auto steht vor dem Haus. Ich stelle das Auto vor das Haus. Ich stelle das Auto vor das Haus. Die Kinder spielen vor der Schule. Die Kinder spielen vor der Schule. Die Kinder laufen vor die Schule. Die Kinder laufen vor die Schule. Die Lampe steht vor dem Fenster. Die Lampe steht vor dem Fenster. Sie stellt die Lampe vor das Fenster. Sie stellt die Lampe vor das Fenster. An. An. Wir sitzen an dem Tisch. Wir sitzen an dem Tisch. Wir setzen uns an den Tisch. Wir setzen uns an den Tisch. Das Boot liegt an dem Ufer. Das Boot liegt an dem Ufer. Das Boot fährt an das Ufer. Das Boot fährt an das Ufer. Der Spiegel hängt an der Wand. Der Spiegel hängt an der Wand. Ich hänge dem Spiegel an die Wand. Ich hänge dem Spiegel an die Wand. Hinter. Hinter. Das Auto steht hinter dem Haus. Das Auto steht hinter dem Haus. Ich stelle das Auto hinter das Haus. Ich stelle das Auto hinter das Haus. Die Kinder spielen hinter dem Baum. Die Kinder spielen hinter dem Baum. Die Kinder rennen hinter den Baum. Die Kinder rennen hinter den Baum. Der Hund schläft hinter der Tür. Der Hund schläft hinter der Tür. Der Hund läuft hinter die Tür. Der Hund läuft hinter die Tür. Zwischen. Zwischen. Der Stuhl steht zwischen dem Tisch und der Wand. Der Stuhl steht zwischen dem Tisch und der Wand. Ich stelle den Stuhl zwischen den Tisch und die Wand. Ich stelle den Stuhl zwischen den Tisch und die Wand. Die Katze schläft zwischen den Kissen. Die Katze schläft zwischen den Kissen. Die Katze springt zwischen die Kissen. Die Katze springt zwischen die Kissen. Das Auto steht zwischen den beiden Häusern. Das Auto steht zwischen den beiden Häusern. Das Auto fährt zwischen die beiden Häuser. Das Auto fährt zwischen die beiden Häuser.